Heute wird es mal Zeit, richtig durchzuatmen, nochmal die Seele baumeln zu lassen. Denn es muss nicht immer nur Gewalt und brutale Action sein. Heute kümmern wir uns doch mal um ein kleines Spiel. Ja, vielleicht nicht unbedingt aus unserer Altersklasse, aber ich fand es lustig, es jetzt mal zu spielen. Teddy Floppy Ear Kayaking. Ich habe es selber noch nie gespielt. Wir werden es einfach mal ausprobieren. Ja, und damit fangen wir auch gleich an. Play. Create a new profile. Tun wir. Dann gehen wir doch gleich mal New hier day. vorne. Nehmen wir uns das Sternchen. I'll ride a bike on the paths along the river. And I'll paddle in the kayak. When we get on the jetty, We'll eat all those goodies that Auntie prepared for us. yummy, yummy. Let's see who's going to be first. Wir haben merkwürdige Freunde. War das jetzt ein Hund? War das jetzt ein Bär? Das waren wir wahrscheinlich, oder? Ja, das waren wir. Okay. Das This bin is aber Teddy ich. Floppy Ear. There's a life jacket hanging up here. Indicate the life jacket. Teddy will come and take it. Ach was, wir schaffen das auch ohne. Soon I'll be paddling in this beautiful kayak. Ich würde mal ganz kurz gucken, ob... Aha, Subtitles on. Okay. So. Jetzt habt ihr auch schön was zu lesen. Die Leute, die kein Englisch können, das hier ist für 2- oder 3-Jährige oder 4-Jährige. Irgendwie so aus dem Bereich. Von daher, es sollte nicht allzu schwer sein, dass ich hier viel erklären muss. Mit dem müssen wir gar nicht sprechen. Wir nehmen uns einfach mal die Jacke. Okay. Her mit der Jacke. A life jacket. If I fall into the water, it will keep me afloat. And this is Mr. Bosun. Indicate him, as he has something important to say. Oh, er hat etwas Wichtiges zu sagen. Na dann, aber ich glaube, ich werde doch noch mal ganz schnell in die Optionen gehen. Nein, ich kann nicht in die Optionen gehen. Na dann. The kayak is ready for you. You can set off. In the kayak I get. What about the paddle? That's right. I must find a paddle. Now indicate the arrow, which shows the way to the next scene. Sehr schön. Er sagt mir also gleich, wo ich hingehen kann. Und ich will trotzdem, bevor ich überhaupt was mache, in die Dingens reingehen, in die Einstellungen, weil ich glaube, die Musik ist immer noch zu laut, oder? Well Aber er lässt mich done! nicht. Now you know how to play! Wuhu. Jetzt weiß ich, wie man spielt. Mensch. Da sind wir aber schon echt... Ach, jetzt geht's. So, Musik ein bisschen runter. So, ich glaube, jetzt sollte es passen. Ja, wir wissen jetzt auf jeden Fall, was man machen soll. Wir nehmen mal hier einen Eimer. Not taking the bucket. Warum nimmst du den Eimer nicht? Komm hier, es wird nass. Pair of wellies. They can stay here. A pair of valleys. I don't need a fishing rod. Und ihr da draußen, findet ihr das Paddel? Ja! A boat hook. I don't need that. Oh. Aber wir brauchen doch eine Harpune. Ich meine, wir gehen jetzt aufs Meer. Wir fahren aufs Meer ohne Harpune. Man ist nicht optimal vorbereitet, wenn man keine Harpune dabei hat. A paddle for the kayak. Juhu, ein Paddel fürs Kajak. Ah, ein Schwein. A boat hook. I don't need that. Na gut. Siehst du, so schnell merkt man schon, wie wir von Gewalt und Anarchie getrieben werden, indem wir sofort zur Harpune greifen, wenn wir nur ein dickes Schwein sehen. Aber dieses dicke Schwein hat uns wohl was mitgebracht. Oh, Teddy, what about the basket? We forgot about it completely, Auntie Oink Oink. In the basket, you've got sandwiches, some cake, croissants, strawberries, nuts,
and a bottle of lemonade. Thank you very much, Auntie. Ich find's irgendwie gerade gut, dass wir es nicht auf Deutsch spielen. Das klingt gerade so cool. Auntie Oink Oink. Das wäre ja auf Deutsch Tante Grunz Grunz. Na komm, gehen wir hier weiter. Nein, können wir nicht. Weil ein Spiel ohne Open World. Dass es das doch gibt. Okay, ich würde sagen, wir steigen ein. You have a map to help you. Ich brauche keine Map. Ich bin ein Mann, ich brauche keine Karte. Ich kenne den Weg. Have a good kayak trip. Off I go. I must get ahead of Piglet. Genau, wir wollen ja vor dem Schwein ankommen. Das... Okay. Da unten ist ein Fisch. Aber ich kann mich hier relativ frei bewegen. Und ich muss sagen, es sieht sogar gar nicht mal so schlecht aus. Ich bin übrigens noch nie Kajak gefahren. Auch wenn wir bei uns in der Schule tatsächlich Rudern und sowas hatten. Aber Kajak habe ich nie gefahren. Aber ich muss sagen, ich vermisse es auch nicht. Rudern war schon, glaube ich, das Schönere. Wer bist du denn da? Wow. You're a crayfish and you're sitting on a tree? Well, that's rather obvious. I'm patrolling the area. I can't be disturbed now. Mr. Catfish said so. Und pass auf, hinter dir kommt gerade ein Vogel. Der Vogel ist aber ziemlich betrunken, oder? So wie der fliegt. Er fliegt die ganze Zeit nur seitwärts. Vielleicht macht er die Krabbe nach. Aus dem Weg, Frösche! Okay, ich komme da nicht weg. Na, dann reden wir halt mit denen. Jetzt findet er sich noch mal den... Which suits us pretty fine. Croak, croak, croaky. Tra la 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 la. Let me go. Of course, croak, but you have to play. A game with us. Ich möchte ein Spiel mit dir spielen. Ich glaube, die Frösche kommen aus Each Kanada. frog must sit on a leaf of the same color as the frog. The frogs can hop only onto empty leaves. Indicate a frog and then the leaf onto which you want it to jump. Go! Ja, das kriegen wir wohl hin. Ich glaube, die Frösche kommen aus Kanada. Wenn die den Mund aufmachen, dann sieht man dahinter überhaupt nichts mehr. Die scheinen irgendwie so einen losen Kopf zu haben, wie die South Park Kanadier. Hüpf! Und hüpf! Und hüpf! Croak. Hey, hop, hop, yes. Das sollte ja wohl alles gehen. Hey, I'm in the right place. Hop, hop, this is my hop, croak, bravo. Mann, sind wir gut. So was könnten wir den ganzen Tag schaffen. The way, croak, is clear. Plopp. Open the gate. Sehr schön. Ich glaube, Kajakfahrer haben oft damit zu tun, dass sie von Fröschen aufgehalten werden, die Spiele mit ihnen spielen möchten. Deswegen sieht man mittlerweile nur noch so wenig Frösche. Oh, wer ist denn das? Ein Eichhörnchen, das fast so groß ist wie der Bär. What are you doing, Squirrel? I'm keeping order among the fish. But why you? Mr. Catfish advised me to do so. Strange habits around here. Mr. Catfish ist anscheinend der große Bösewicht, oder? Derjenige, der hier alles überall die Strippen zieht. Wird wahrscheinlich unser Endgegner. It's so nice by the river. Oh dear. Oh dear.
Okay. What a shame. I've lost the strawberries and the nuts. Ein Alien. Oh, how Ach he nee. ran away! Ha ha ha! What was that? It's Mr. Catfish, who recently came to live in the river. I've already heard about Mr. Catfish and his ideas. He's just hit the kayak, and the nuts and the strawberries have fallen into the water. Don't worry, there's a strawberry plantation near here. There are some nuts there too, in the wood behind the plantation. Diving! Ich weiß gerade nicht, was das war. And some nuts. Der Kerl hatte einen Schwanz. Er hatte aber normale Arme wie von einem Menschen. War das jetzt eine Katze, die tauchen war? Oder war das ein Mensch mit einem Katzenschwanz? Ich bin verwirrt. Oh, da sollen wir wohl nicht lang. Dann fahren wir doch mal da lang. Und weiter geht's, die wilde Fahrt. Irgendwie habe ich so das Gefühl, das Ganze könnte in Holland spielen. Ich weiß auch nicht warum. Es sieht alles so nach Holland für mich aus. I'll walk from here. Tu das. Was ist denn das? Kann man die lesen? Naja, kann man nicht. Jetzt wirst du ein Waschbär, jetzt durchsuchst du den Mülleimer. Tust du nicht? Schade. Dann gucken wir doch mal. Ach, guck mal an, da ist er wieder. How's your kayaking going, Floppy Ear? A lot is happening by the river. So. Kannst du noch mehr sagen? Nope, kann man nicht. Wenn du nichts mehr zu sagen hast, alter Seebär, dann gehe ich halt wieder. Ein Esel. Ja. Hopp, jetzt springt er sogar hoch. Okay. Ja. Ein Esel mit Dünnpfiff. Na gut, weiter geht's. Ist das nicht schön entspannend? Man hat nicht so viel zu tun. Piglet is. Also da ist auf jeden Fall ein Entchen. Ein Gummientchen, glaube ich. Und jetzt ist es weg. Ne, da kommt es. Nein? Na gut. Ah, deswegen gibt man so hier so lahm bedient. Ich wusste doch, die Kellner sind Schnecken. What brings you here? Excuse me, are there any strawberries growing near here? And do you like strawberries? Very much. And you, sir? I adore them. Though recently I have eaten too many. The plantation is further along there. Thank you. Goodbye. Bye. Was für eine nette Nachbarschaft. Französische Schnecken, die gerne Erdbeeren essen. Oh dear, oh dear. Wieder Schweine. Ich glaube, wir leben in einer Schweinewelt. Oh, die essen aber sehr viele. Ach komm, reden wir erstmal mit ihm. Oh dearie me, those slimy snails are back. Wow, so many of them. They'll eat all the strawberries. I have no idea what to do. I'll look around. Maybe I'll find help. Wir könnten die Vogelscheuche entfernen, dann kommen die ganzen Vögel und schnappen sich die Schnecken. Ist ja nur so eine Idee. Aber das Spiel ist ja nicht Gewalt. Okay.
Ah, Oh, you've scared me. I'm so sorry. Who are you? I'm still mistaken for a snake. I'm a lizard. They call me a slow worm. But you don't look frightening. Do you know that snails are ravaging the strawberry field? I must quickly get help. I know very well how to deal with snails. But I'm afraid of the farmer. I'll talk to him. da haben wir ja jetzt eine ganze Menge rausgefunden. Und da werde ich zum Dota-Spiel eingeladen. Nein, heute doch nicht. Heute haben wir natürlich unseren schönen, ruhigen Tag, wo wir einfach nur genießen, zum Beispiel auf dieser Farm. Aber ich würde sagen, für eine Folge war das jetzt genug Entspannung. Wir sehen uns aber auf jeden Fall nochmal wieder und dann schauen wir, wie wir denn hier, wie wir denn hier mit den Schnecken umgehen. Ciao, ciao!